Es geht ja ums Überleben. Gut, das war eine kurze Übersicht über die Alkylansien. Wir kommen zu den Antimetaboliten. Was sind Antimetaboliten? Antimetaboliten sind Substanzen, die die DNA- und RNA-Synthese unterdrücken oder die De Novo-Synthese von Nukleotiden verhindern. Antimetaboliten wirken in der Regel in der S-Phase. Ich werde betonen, dass es einige gibt, die proliferationsunabhängig funktionieren und eigentlich wissen wir nicht, warum sie das tun. Also das älteste ist Methotrexat, das gute alte Methotrexat. Da gibt es Entwicklungen, Weiterentwicklungen, Pemetrexat und Raltitrexat. Also schauen wir uns das an. Sie sehen hier die Folsäure. Die habe ich Ihnen schon mal gezeigt. Also wir sehen den Pteridinring, wir sehen die Paraminobenzylsäure und wir sehen das erste Glutamat. Das ist die Folsäure. Wir können die Folsäure beladen. Ja, dann nennen wir sie und reduzieren. Also wir haben eine voll beladene und reduzierte Form. Das ist, nennen wir Folinic Acid, Folinsäure oder Leucovorin. Gut, wenn Sie jetzt anschauen, das Methotrexat, ich musste das leider spiegeln, ja, weil das so wie die Formel gezeichnet ist in der Datenbank, kann man das nicht so hinordnen. Also ich glaube, Sie können erkennen, das ist der Stickstoff hier, das ist alles gleich. Das Einzige, wodurch es sich unterscheidet, ist, hier ist eine Sauerstoffgruppe und hier haben wir eine Aminogruppe. Gut. Und dann sehen Sie Methotrexat, also Aminopterin heißt das auch auf Englisch, Raltitrexat, Pemetrexat sind dann Varianten davon. Methotrexat hat eine extrem hohe Affinität zur Dihydrofolat-Reduktase. Gut. Was macht Methotrexat? Methotrexat hat mehrere Angriffspunkte, weil es Methylgruppen überträgt. In welcher Form überträgt es die Methylgruppen? Es überträgt die Methylgruppen in der Tetrahydrofolatform, wobei es zwischen N5 und N10, also das ist hier, dazwischen eine Methylengruppe hat. Sie sehen, bei der Folinsäure hängt es hier am N5, bei der N5-N10 Methylen, Tetrahydrofolsäure hängt es hier drüber. Gut, woher stammt diese Methylgruppe? Wie kommen wir zu Methylgruppen? Sagen wir es wer? S-Adenosylmethionin. Wen brauchen wir noch für die Regeneration der Folsäure? Welches Vitamin ist an der Regeneration der Folsäure beteiligt? Bitte? Vitamin B12. Das erklärt ja, warum wir ähnliche Symptome haben, wenn wir einen Vitamin B12 und einen Folsäuremangel haben. Gut. Also, Sie sehen hier, gezeigt ist Deoxyuridin-Monophosphat. Was Sie hier sehen, ist Deoxythymidin-Monophosphat. In Zellen, die nicht proliferieren, müssen wir nur UTP zur Verfügung stellen für die RNA-Synthese. Wenn wir aber uns überlegen, dass wir proliferieren, dann müssen wir natürlich irgendwann einmal die Thymidinatsynthese andrehen. Wer reprimiert daher die Thymidinatsynthese? Welcher Transkriptionsfaktor? In Nervenzellen brauchen Sie ja nie die Thymidinatsynthase zu machen, nicht wahr? Wer unterdrückt das? Na, ich würde sagen RB. Das Retinoblastoma-Protein reprimiert das. Und wenn das Retinoblastoma-Protein hochphosphoryliert wird, dann lässt das E2F-Transkriptionsfaktoren los und die können aktiv werden und dann machen wir die Thymidinatsynthase. Oder andersrum, haben Sie schon Virologie?
Sie werden feststellen, dass die Viren immer etwas machen müssen, um P53 und RB zu inaktivieren, damit in den Zellen, die befallen sind, die ganze Apparatur für die DNA-Synthese zur Verfügung gestellt werden kann. Oder umgekehrt, es gibt nur wenige Viren, die Nervenzellen befallen können und die müssen einen Teil der Maschinerie mitbringen. Weil sonst geht es ja gar nicht, weil die Nervenzellen können gar kein Thymidinat machen und wenn sie ein DNA-Virus sind, haben sie Schwierigkeiten unter diesen Bedingungen. Also, wir müssen hier in diesen Zellen das Thymidinat machen. Das Thymidinat setzt voraus, dass wir eine Methylgruppe hier an der Stelle 5 übertragen können. Wenn wir Methotrexat geben, hemmen wir einerseits die Dihydrofolatreduktase und andererseits besetzen wir auch die Bindungsstelle in der Thymidinatsynthase. Es ist klar, die Thymidinatsynthase muss zwei Bindungsstellen haben. Auf der einen Seite muss sie halten können das Deoxy-UMP, auf der anderen Seite muss sie halten können die Tetrahydrofolsäure, die beladene, und dann muss sie von hier die Methylgruppe übertragen können. Wenn sie eine Bindungsstelle hat für die Folsäure, können Sie die Folsäurebindungsstelle auch mit Methotrexat besetzen oder mit Raltitrexat oder mit Pemetrexat. Besonders wirksam hier ist das Raltitrexat. Gut, Sie sehen hier, Raltitrexat hemmt nur die Thymidinatsynthase. Methotrexat hemmt die Dihydrofolatreduktase, die Thymidinatsynthase und auch viele weitere Enzyme, die Sie für uns nicht unbedingt lernen brauchen. Was Sie sich merken ist, Methotrexat unterscheidet sich daher von Raltitrexat. Pemetrexat macht sehr viel ähnlich wie Methotrexat, aber es hat noch einen weiteren Vorteil. Es gibt 3 Mechanismen, wie die Folsäure, oder 2,5 Mechanismen, wie die Folsäure in Zellen gelangt. Das eine ist der reduzierte Folattransporter, das andere ist der protonengekoppelte Folattransporter und das dritte sind die Folatrezeptoren. Methotrexat braucht den Reduced Folate Carrier. Pemetrexat, wenn eine Zelle nicht den Reduced Folate Carrier exprimiert, sondern den protonengekoppelten Transporter, dann ist sie auf Methotrexat relativ resistent. Pemetrexat, Sie können auch sagen Permetrexat, ja, das ist ja, davon kommt der Name ursprünglich, das genannte Perle oder Pemetrexat permeiert auch dann, wenn Methotrexat nicht kann, weil es auch über den protonengekoppelten Folattransporter in die Zellen kommt. Gut.